Ja, herzlich willkommen bei einem neuen Video von mir. Die originale Routenführung des Babysteiges beinhaltet noch einen schwierigeren, sehr markanten 25 Meter hohen Kamin, der über den zahmen Babygrat erreicht wird und den Gipfel des breiten Steins erreichen lässt. Der 25 Meter hohe Kamin wird im Schwierigkeitsgrad 4 angegeben. Ich werde ihn jetzt in Free Solo klettern, das heißt ohne Klettergurt, ohne technische Hilfsmittel, nur mit Kletterschuhen, Magnesium, den Helm habe ich auf wegen der GoPro. Ich nehme das wirklich sehr streng und ganz genau, weil nur dann ist es ein Free Solo. Und los geht die Kletterei auf den sehr ausgesetzten 25 Meter hohen Kamin. Es muss hier wirklich jeder Tritt und jeder Griff passen, man darf sich hier keinen Fehler erlauben. Und wie bestimmt schon viele wissen, ich liebe Kamine über alles. Und obwohl der Kamin schon bis jetzt sehr ausgesetzt ist, wird er jetzt noch mehr ausgesetzter. Es muss wirklich alles passen, wie ich schon vorher erwähnt habe. Wir haben es geschafft. Fast. Ja, Free Solo. Das ist so deppert. Alter. Da hat der Raum jetzt da. Ich hab gewusst, ich kann nicht haben, geht's da. So, aber das nicht schon. Free Solo, Babysteigkamin 4. Herrlich. Noch ein bisschen die Sonne genießen am breiten Stein. Und hier noch ein Blick Richtung Schneeberg, den ich noch eine Stunde mindestens genossen habe und mich dort ausgerastet habe. Ich danke Gott dafür, dass ich jeden Tag in der Natur sein darf und das Leben genießen kann, so wie ich es möchte. Danke fürs Zusehen, bis zum nächsten Video, euer Xandi, ciao Papa.